Ah Scheiße, die Base, die drückt einfach nicht. Yo, Partybibel an der Dancefloor, hier meldet sich DJ Bahnhof 21, live aus Hollywood. Yo, ich bin schon seit sieben Tagen wach, du. Oh, junger Vater, mein, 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 mein. Ach, guter Stoff. Me Adventurefirma, die sitzt mir total im Genick, weil am Freitag kommt mein Single raus, gell, mir kommen wieder, der progressive, da, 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 da die House Mix, ne. Verdammte Scheiße, eh, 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 ich suche einen Rapperfreunde, ja. Meine, meine Blackbrothers, yo, ein Rapper, für mein zweites Single, die heißt, ich bin DJ, Star DJ, ja. Das bin ich, rtl star magazin geil wär's natürlich wenn der charles simmons kennst du den charles simmons you my black brother charles altes haus alte hüte siehs meh ich bin im fernseh jeden tag bald charles my black brother das wär echt cool wenn du für mich halt auch mal was machen tätsch so n rap hat ja schliesslich hat mein manager der achim bück kennt den jemand hä ne was hab ich mir denkt weil in deutschland da bin ich ja jetzt nehm ich da ist ja da kennt den ja auch was auch zumindest bei der aralen feine in stuttgart charles der hat ja früher im radio immer deine brettplatte gespielt gell the free love on the line und so geiles teil mörderbrett und so ja könntest jetzt auch mal was für uns machen charles äh bist du entschuldig den ich sage ja und schliesslich guck ich auch immer deine fernsehshow gell obwohl mir der scheiß ja gar nicht gefällt also dein part halt als als gesangscoach äh könntest du mich mal reiben charles sommer irgendeinen scheiß halt so wie es immer ist gell ach und diese fläche du die wollen einfach nicht fliegen du das ist ja total scheiße du das ist ja das ist ja wie beim jetlag hier ja ewig dieses am jetgelenk hier weiß auch nicht wer den scheiße von dort und dieser easy chat du der schmeckt ja total total scheiße du gell ein moment mal mein vibrator frank hoffmann guten tag was kann ich für sie tun joo my white sister heidigblumisch in dein haus joo my white sister kennst du ja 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 logo ja ich bin schon seit sieben tage wach nonstop ich arbeite ja gerade an meinem neuen album my white sister joo sag mal ja jetlag ja so ein scheiß heidi joo ja du einmal da war ich in moskau da hab ich ja aufgelegt beim putin du das war so kalt da bin ich mit meiner zunge am jetlag gläber blieber blieber joo my white sister obwohl ich ja viel lieber ein mini milk eisfleck gell oder ein durchgedrehter teenie joo klar heidi rubies hab ich ohne ende bald wenn ich auf tour bin naja ich verlang immer mehrere zimmerschlüssel die verteilen dann meine security auf am gig joo my white sister die kennen natürlich mein geschmack als internationaler bekannter dj weltweit bald heidi mein sister du ich stand ja unheimlich auf der wieter joo du auch haja mädli ich bin im totaler bilder sogar joo ich stand auf der wieter gebet semmel mei weiß ist der schwester heidi schwätzt du mit dem seal eigentlich englisch oder reibet ihr zusammen joo schwester joo ein beispiel willst du mal ein beispiel von meinem dirty talk was sag ich denn immer so zu so mein groupie in der dj-bahn auf 21 bettfalle joo äh pass auf also im wasserbett im hildenhotel präsidenten junior dj suite natürlich international oft hauch ich denn total dreckig mädli hättest du auch mal wieder die füße waschen können joo bitch joo wenn ich gut drauf bin dann sag ich auch noch halt's maul du kleine nutte oder ich hau da eine rein joo heidi mein white sister joo jetzt aber mal was zum unwichtigen heidi sag mal zu deiner hüte dein willitsch wie viel willst sieben mille für die bude aha aha ja du wohnst doch da mit dem schwarzen drin ja genau dein ziel haja sag mal ist der grad da ja du mit dem mach ich ja platte ah bei dem komm bei dem geht doch grad auch nix mehr du bevor der zum bohlen rennt soll der lieber was mit mir machen kann dein schwarzer bruder auch rappen ja ich weiß dass der sänger ist ich bin doch nicht doof ja bin international bekannter welt dj bald ja alle schwarze brüder können rappen ja der charles simmenau kennst du den der ist grad gesangscoach in so ner casting show auf rtl find die sendung scheiße ja ja aber der charles ja der macht seine sache ordentlich ja gut bei mir könnt ihr mehr asche machen mein weiz ist der heidi joo ja der rappt auch für mich ja du heidi schreib mal auf hast du was zum schreiben ja der siel schuld mal einen text glaube ich jetzt schon mal ja okay hör zu heidi mein weiz ist der schreib stompf is your fucking beats neue feeds stompf is your fucking feeds ja genau zu der fucking disco beats ja und noch so paar adlips weiß zwar nicht was das ist genau aber mein produzent hat mir das gesagt das sind aftlips ja jo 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 sowie mehn hit it und jegdie sske�quill cijo haydi sieben will � Alltogether, der ist noch nicht in Misskunst in der Haus. Sag mal, wer wohnt denn daneben drin? Hä? Wer? Der Tom Cruise. Neu. Also dann zahle ich nur 6, 5, 6,5 Mille. Ist das okay? Du mehr ist die Nähe zur Scientology mir wirklich nicht wert, gell? Heidi. Wieso verkaufst du eigentlich? Deine Hütte, deine Chance, laufen doch gut. Der Seel hat ja Schwierigkeiten, oder? Das gibt's ja nicht. Was? Nachtschleichen verhüllte Männer ums Haus in weiße Kapuzen. Was rufen die denn? Kuckuck, Kuckuck. Vogelkunde, oder? Was? Brennen die Facklein die auch noch? Grillparty unter dem Hill von Hollywood, Heidi. Jo, was, mein Black-Sister? Äh, Weiz-Sister? Ja, aber sag mal, Heidi. Das ist doch für so'n Black-Frapper kein Problem. Die sind doch alle bis unter die Achselhaare bewaffnet. Ach komm, dein Ziel. Der hat doch bestimmte fette Pumpgun im Haus. Hä? Schwarz hat er alle bammt ganz im Haus. Neben ihrer fetten Goldkette, um der Hals mit dem Mercedes-Stirn. Jetzt komm, Heidi. Ha ja, ich bin doch nicht blöd. Heidi, kennst du mich doch? Bin doch nicht so blöd wie meine Musik. Jo, mein Weiz-Sister, ha ja. DJ Bahnort 21 ist aber Comedy-Talent. Ja, genau. Ja, genau. Ja, die Witze von Rudi Carell. Die hab auch alle ich geschrieben. Jo, mein Weiz-Sister. So, ich muss jetzt Schluss machen, Heidi. Also, ich kauf die Hütte. Abgemacht. 6,5 Millionen, ja. Du, äh, mein Weiz-Sister, tu das mit dem, das mit dem Gelb. Das dauert noch eine Weile, gell? No problem, mein Weiz-Sister. Ah ja. Ja, und sag dem Ziel einen Tanzflormäßigen Gruß von mir, gell? Und soll jetzt einen Text schon mal üben. Ja, Bussi, mhm, Bussi. Ja, im Showgeschäft haben wir uns alle lieb, genau. Ja, ich die auch, Heidi. Du, Heidi, Moment mal. Sag mal, hast du kein Foto für mich? Jetzt hat sie aufgelegt. Es ist doch immer wieder das Gleiche, gell? Wenn sie berühmt werden, werden sie arrogant, ja. Hier, jo, RTL Stammhacken ziehen. Und jo, vergesst nicht mir eure Raps zum Schicken, ja. Ich brauche einen Rapper, sonst wird es mal. Gar nichts mit meiner internationalen, weltbekannten DJ-Karriere. Freunde, ja. Yo, RTL, yo, yo. Langmarin, ich schaue, sie nehmen mit mir, du. Ja, ich habe einen kurzen Stoff. Vielen Dank.